is wieder mal euer Bayern-Oma und auch heit hammer wieder mal was auf Boarisch. Und heit lesen mer mal Hänsel und Gretel. Es war mal ein armer Holzfäller, der hat zwo Kinder gehabt, Hänsel und Gretel. Die Mama war schon lang gestorben und der Papa hat wieder geheiratet. Dann einmal im Winter haben's nichts zum Essen gehabt. Und die böse Stiefmutter hat den Vater überredt, die Kinder einfach in den Wald auszusetzen. Dort sind sie umeinander geirrt, von links nach rechts, und haben einen Unterschlupf gesucht. Ganz weit in der Ferne haben sie ein Häusl gesehen. Je näher das da waren, haben sie erkannt, das war kein normales Häusl. Die Wänd waren lauter Guttis. Die Kinder, die waren so hungrig, dass sie das Haus angeknabbert haben. Da is eine freundliche alte Frau herausgekommen und hat's zum Essen eingeladen. Aber in Wirklichkeit war's eine ganz böse Hex. Die wollte die Kinder einfach nur aufessen. Sie hat den Hänsel in einen Käfig gesperrt und Gretel hat kochen müssen, putzen müssen, alles, damit ihr Bruder schön fett hat werden können. Jedes Mal, wenn die Hex nachgeschaut hat, ob er schon ein bissl dicker geworden is, hat der Hänsel ihr aber ein Hühnerknöchelchen hingehalten. Die Hex, die hat nicht gescheit gesehen und hat halt einfach gedacht, na mei, der wird nicht fett. Irgendwann war's der Hexen aber wurscht. Und sie hat beschlossen, jetzt iss ich alle zwo. Aber Gretel hat's überrumpeln können und in den Ofen neigestessen. Dann hat sie ihren Bruder befreit. Im Haus der Hexe haben die Kinder noch einen Schatz gefunden. Den haben's auf ein Wägelchen gelegt und sind losgezogen. Zum Glück haben's dann doch bald das Haus vom Vater wiedergefunden. Dem hat's arg leid do, dass er seine Kinder ausgesetzt hat im Wald. Aber als er's gesund und munter wiedergesehen hat, war er überglücklich. Ich hoff, es hat euch gefallen. Servus, baba.